السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Aufgrund der Umstände heutzutage und der gesetzlichen Vorschriften, die diese Regierung veranlasst hat, wird es nicht wie gewohnt eine Freitagsansprache mit allen Menschen geben in der Moschee, wo so viele Menschen sitzen. In dieser Situation ist dies nicht erlaubt, aber im Rahmen der gesetzlichen Möglichkeiten haben wir hier einige Betende und im Rahmen dessen, was möglich ist, von der Moschee aus. Es gibt auf der ganzen Welt Hunderttausende, die der Freitagsansprache lauschen und zuhören, egal wie viele in der Moschee hier sitzen. Wir sollten immer versuchen, diese Einheit zu wahren und auch dafür zu beten. Möge Allah diese Zustände verbessern und dieses Virus auch beseitigen und mögen die Moscheen wieder genauso lebendig sein wie früher. Ich werde nun zum Thema der Freitagsansprache kommen. Hazrat Talha bin Ubaidullah ist der Gefährte, um den es vor 2 Wochen in der Freitagsansprache ging. Und sein Märtyrertod geschah in der Schlacht von Jamal. Und ich hatte darüber berichtet, dass ich in der nächsten Zeit darüber berichten werde. Und heute werde ich dazu ausführen über die Schlacht von Jamal. Es gibt verschiedene Fragen, und bis zu einem gewissen Grade gibt es auch Antworten, die dazu gegeben werden. Hazrat Umar hatte vor seinem Tode ein Komitee für die Wahl des Khilafats eingesetzt. Und in Sahih Bukhari gibt es dazu eine Überlieferung. Dort steht geschrieben, als der Umar nahte, da fragten die Menschen, O Amirul Mu'minin, was ist Ihre Wasiyat? Wen möchten Sie als Nachfolger hinterlassen? Und Hazrat Umar sagte, ich sehe für dieses Amt nur jene gerechtfertigt, die die Zufriedenheit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vor seinem Tode bekamen. Und dann sagte Hazrat Umar, dass Hazrat Ali, Hazrat Usman, Hazrat Zubair, Hazrat Talha und Hazrat Saad und Hazrat Abdurrahman bin Auf einige dieser Gefährten sind. Und er sagte, Abdullah bin Umar wird mit euch dabei sein, aber er hat nicht das Recht auf das Kalifentum. Wenn Saad das Khilafat bekommt, wird er der Nachfolger sein, sonst jeder, der von euch
der zum Kalifen ernannt wird. Und er soll Saad um Rat bitten, denn ich habe ihn nicht vom Amt enthoben, weil er nicht fähig war oder weil ich nicht treu war oder weil er nicht treu war. Ich sage dem Kalifen, der nach mir kommen wird, über die Auswanderer, über die Muhajirin, dass er ihre Rechte wahren soll, ihre Würde wahren soll, für ihre Rechte und ihre Würde immer arbeiten soll. Und über die Ansar möchte ich sagen, dass auch sie gut behandelt werden sollen, denn sie haben in ihren Häusern den Platz des Glaubens gefunden. Und ich rufe dazu auf, alle Menschen der Stadt gut zu behandeln, wer auch immer mir nachfolgen sollte. Denn er wird der Unterstützer des Islams sein und er wird die Finanzen und alles verwalten. Und er wird die Feinde neidisch machen. Und ich weise auch darauf hin, dass er die Beduinen gut behandeln soll, denn sie sind der Ursprung der Araber und die Essenz des Islam. Und ihr sollt von ihren Geldern nehmen, was sie nicht mehr brauchen, und ihr sollt davon die Armen aufspeisen. Und ich sage, dass er sich an Allah und an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam richten soll. Und ihr sollt von den Menschen nur das nehmen, wozu sie fähig sind. Als er verstarb, nahmen wir seinen Leichnam und gingen hinaus. Und Hazrat Abdullah bin Umar sagte zu Hazrat Aisha, Assalamu alaikum, und sagte, Umar bin Khattab möchte eintreten. Sie sagte, lass ihn eintreten, und wir nahmen ihn hinein. Und dort wurde er mit seinen beiden Freunden, neben seinen beiden Freunden begraben. Die Menschen, die Hazrat Umar genannt hatte, versammelten sich. Hazrat Abdurrahman bin Auf sagte, gebt die Treue 3 Männern. Hazrat Zubair sagte, ich habe mein Recht Abdurrahman bin Auf gegeben. Abdurrahman sagte zu Ali und Usman, wer immer von ihnen zurücktreten möchte aus dieser Sache, der möge dies tun. Man beriet sich. Und er sagte, Allah wird jenen bestimmen, der geeigneter ist. Beide blieben ruhig. Sie hatten keine Antwort. Und Abdurrahman sagte, darf ich entscheiden? Und Allah richtet über mich, wer geeigneter ist. Ich werde mit voller Treue dies bestimmen. Und beide sagten, ja, gut, tu das. Und Abdurrahman nahm einen an der Hand und sagte, Sie sind verwandt mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und Sie wissen, welchen Rang Sie im Islam haben. Allah beschützt Sie. Wenn ich Sie zum Amir mache, werden Sie gerecht sein. Und wenn ich Usman zum Amir mache, werden Sie ihm gehorchen. Und dann nahm Abdurrahman den zweiten an der Hand und sagte das Gleiche. Als beide schworen, dass sie dies tun werden, da sagte er, Usman, richten Sie Ihre Hand nach vorne und nehmen Sie das Bett. Und alle machten das Bett und auch die Familie machte das Bett. Den Treueeid, das ist in Bukhari überliefert. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu erzählt über die Wahl von Hazrat Usman zum Kalifen, indem er dieses Ereignis erwähnt und sagt, als Hazrat Umar verwundet war und erkannte, dass seine letzte Zeit gekommen war und er bald versterben wird, da sagte er über 6 Männern, dass sie einen von ihnen zum Kalifen ernennen sollen. Hazrat Usman, Hazrat Ali, Hazrat Abdurrahman bin Auf, Saad bin Waqas, Hazrat Zubair und Hazrat Talha. Und er nahm auch Abdullah bin Umar in diese Beratung mit, aber er
sagte, dass er nicht zum Kalifen gewählt werden soll und sagte, dass sie innerhalb von 3 Tagen entscheiden sollen. Und Suhaib wurde zum Imam des Namases ernannt und er bestimmte jemanden, der alle Menschen versammeln möge, und rief ihn dazu auf, dass er an der Tür bleiben soll und mit dem Schwert und diese Beratung bewachen soll. Und wenn jemand das nicht akzeptiert, soll er getötet werden, die Entscheidung. Wenn aber 3 gegen 3 sind, dann soll Abdullah bin Umar entscheiden, wer der Kalif ist. Und wenn da immer noch keine Entscheidung gefällt wird, dann soll Abdurrahman bin Auf entscheiden. Alle 5 berieten sich, Talha war nicht in Medina, aber es gab keine, was Muslim sagt, es gab keine Entscheidung. Nach einer langen Diskussion sagte Abdurrahman bin Auf, wer möchte seinen Namen zurücknehmen, der soll reden. Alle blieben ruhig. Abdurrahman sagte, als erstes möchte ich meinen Namen zurücknehmen. Dann sagte Usman, ich möchte auch meinen Namen zurücknehmen. Hazrat Ali blieb ruhig und er nahm das Versprechen von Hazrat Ali. Abdurrahman bin Auf nahm das Versprechen von Ali und Hazrat Ali versprach, dass Abdurrahman bin Auf entscheiden dürfe. Hazrat Abdurrahman bin Auf ging 3 Tage lang in die Häuser und fragte die Männer und Frauen, was ihre Meinung ist. Alle sagten, dass sie Usman akzeptieren würden. Und er entschied zugunsten von Hazrat Usman und er wurde zum Kalifen ernannt. Das hat Hazrat Muslim erläutert, aufgrund der Geschehnisse, die in der Geschichte stehen. In Fathul Bari, der Erklärung von Sahih Bukhari, heißt es, dass Hazrat Talha nicht anwesend war. Es kann sein, dass er wieder zurück war, als Hazrat Umar verstarb. Es wird aber auch gesagt, als dieser Ratschlag zu Ende war, dass er dann ankam. Gemäß einer anderen Überlieferung, die wahr scheint, ist, dass er nach dem Bait von Hazrat Usman ankam. Jedenfalls wurde Hazrat Usman zum Kalifen ernannt. Und die Regel kehrt wieder ein. Als Hazrat Usman getötet wurde, den Märtyrertod starb, gingen alle zu Hazrat Ali, die Gefährten als auch die Tabi'in, und sagten, Ali ist Amirul Mu'minin, bis sie zu ihm nach Hause kamen und sagten, wir machen das Bait, geben Sie Ihre Hand, denn Sie sind derjenige, der am meisten berechtigt ist dafür. Also Ali sagte, das ist nicht eure Aufgabe, sondern die Aufgabe der Gefährten von Badr. Derjenige, für den die Ashab Badr stimmen, soll zum Kalifen ernannt werden. Alle Ashab Badr, alle Gefährten von Badr kamen und sagten, wir glauben nicht, dass irgendjemand mehr das Recht dazu hat als Sie. Geben Sie Ihre Hand, wir wollen das Bait machen. Und er sagte, wo ist Talha und Zubair? Als erstes machte Talha das Bait und Hazrat Saad machte das erste Bait an der Hand. Als Hazrat Ali dies sah, ging er in die Moschee und stieg auf die Kanzel. Der erste, der zu ihm kam und das Bait machte, war Hazrat Talha. Danach Hazrat Zubair und die restlichen Gefährten gaben Hazrat Ali den Treueeid. Hazrat Talha und Hazrat Zubair und Hazrat Aisha hatten diese das Bait von Hazrat Ali gemacht, ja oder nein? Dazu sagt Hazrat Muslim anhu, das hat er in einer Rede gesagt, wo es über Khaja Kamaluddin Sahib heißt, der einige Einwände hatte. Und das ist sehr wichtig, dies zu erläutern, deswegen tue ich dies. Also Muslim sagte, Talha und Zubair und Hazrat Aisha, er sagt zu Khaja Sahib, dass sie daraus nichts ableiten können. Es ging ihnen nicht um die Leugnung des Khilafats, sondern um den Schutz von Usman. Und wer ihnen sagt, dass sie den Treueeid nicht machten, der sagt falsch. Also Aisha war sich ihres Wertes bewusst und ging nach Medina. Und Talha und Zubair machten das Bait, bevor sie starben.
Und also Muslim nannte einige Quellen dazu. In Qasais Kubra beispielsweise. Hakim überliefert, ich lasse das Arabische weg und lese die Übersetzung vor. Hakim sagt, dass Sor bin Madza sagte, dass ich, und er war kurz vor seinem Tode und er fragte mich, aus welcher Gruppe bist du? Ich sagte, ich bin aus der Jamaat von Amir al-Mu'minin Ali. Und er sagte, gib mir deine Hand, damit ich den Treueeid leiste. Und er machte das Bett an seiner Hand und verstarb danach. Ich sagte dies Hazrat Ali und Hazrat Ali hörte dies und sagte, Allahu Akbar. Schaut, wie die Aussage des Propheten wahrhaftig wurde. Allah wollte, dass Talha mein Bett macht und dann ins Paradies gelangt, denn er war einer derjenigen 10 Gefährten, denen das Paradies vorhergesagt wurde vom heiligen Propheten. Hazrat Aisha wurde nach Jamal gefragt und sie fragte, sprecht ihr darüber? Sie sagten, ja, wir sprechen darüber. Und sie sagte, wäre ich doch auch sitzen geblieben wie die anderen. Und das ist eine Sehnsucht, die ich habe, mehr als dass ich, die Sehnsucht ist größer als die Sehnsucht, dass ich 10 Kinder vom heiligen Propheten bekäme. Jeder soll wie Abdurrahman bin Hisham sein. Sie bereute dies, dass sie dort aktiv gewesen war. Und Talha und Zubair gehören zu den 10 Gefährten, über die der heilige Prophet prophezeite, dass sie ins Paradies eintreten werden. Und es ist richtig, dass der heilige Prophet das prophezeit hat und das stimmen muss. Und das Muslim sagte, sie machten Tauba und wandten sich reumütig zu. Und dann erzählt das Muslim weiter über dieses Ereignis von Jamal und sagt, dass die Mörder sich verbreiteten und verteilten und andere verantwortlich machten für die andere Beschuldigten. Als sie erfuhren, dass Hazrat Ali das Bett entgegengenommen hat, da hatten sie die Möglichkeit, viele Beschuldigungen zu machen. Und es ist richtig, dass einige Mörder sich auch in der Nähe von Hazrat Ali befanden, einige Mörder von Hazrat Usman. Und deswegen waren die Heuchler, hatten die Möglichkeit, Beschuldigungen zu machen. Eine Gemeinde, die in Richtung Mekka ging, überzeugte Hazrat Aisha, dass sie bereit sein sollte, das Dschihad auszurufen, um sich zu rächen an den Mördern von Hazrat Usman. Und Hazrat Aisha tat dies und versammelte die Gefährten. Hazrat Talha und Zubair hatten mit der Bedingung das Bett von Hazrat Ali gemacht, dass sie sich rächen würden an den Mördern von Hazrat Usman. Und sie sagten, wir sollten erst alles organisieren und dann die Mörder bestrafen. Denn der Islam muss beschützt werden als allererstes. Und wenn die Mörder später bestraft werden, ist dies kein Problem. Und es gab auch unterschiedliche Meinungen darüber, wer die Mörder waren. Diejenigen, die als erstes zu Hazrat Ali kamen und voller Trauer vorgaben, dass der Islam jetzt nun in Gefahr war. Hazrat Ali wusste nicht, dass dies die Übeltäter sind. Und Talha und Zubair dachten, dass Hazrat Ali sich seines Treueeids nicht bewusst wäre. Und diese Bedingung, sie dachten, dass Ali diese Bedingung nicht erfüllt habe. Und sie dachten, dass sie nicht mehr dem Bait angehören. Als sie Hazrat Aisha hörten, dass sie dies gesagt hatte, verbündeten sie sich mit Hazrat Aisha und alle taten sich zusammen und gingen nach Basra. Der Gouverneur von Basra verhinderte, dass sie Menschen trafen, aber als die Menschen hörten, dass Talha und Zubair eine Bedingung hatten und nur bedingt das Bait von Hazrat Ali gemacht haben, da verbündeten sie sich mit ihnen. Als Hazrat Ali von diesem Heer erfuhr, das kam, bereitete er auch ein Heer vor und das nach Basra ging.
Und er schickte einen Mann zu Hazrat Aisha und Hazrat Allah und Hazrat Zubair, und dieser Mann ging zu Hazrat Aisha und fragte, was möchten Sie? Sie sagte, wir wollen nur die Reform. Und er nahm auch Talha und Zubair und fragte, haben Sie auch deswegen dem Krieg zugestimmt? Er sagte, ja, das ist der Grund. Er antwortete, wenn Sie die Reform wünschen, dann ist das nicht der Weg, den Sie angenommen haben. Denn die Folge davon ist Fasad und Unfrieden. Das Land befindet sich in einem Zustand, wenn Sie einen Menschen töten würden, dann würden Tausende aufstehen für ihn und kämpfen. Und noch mehr würden sich verbünden. Deswegen, wenn Sie Reform wünschen, dann sollten Sie Einheit schaffen und dann die Mörder bestrafen und die Unfriedensstiftenden bestrafen. Ansonsten würde die Fitna im Land sich weiter verbreiten. Die Herrschaft soll erst gesichert sein. Und sie sagte, wenn das der Beweggrund von Hazrat Ali ist, so kommen, wir sind bereit, uns mit ihm zu verbünden. Und dieser Mann brachte die Botschaft Hazrat Ali. Und es wurde entschieden, dass es nicht richtig ist, einen Krieg zu führen und dass man sich versöhnen sollte. Als die Soldaten dies hörten und auch die Mörder von Hazrat Usman, dass nun das entschieden wurde, da wurden sie sehr unruhig. Und insgeheim versammelten sie sich, um sich zu beraten. Und sie berieten sich und entschieden, dass es sehr falsch sein würde, wenn die Muslime sich versöhnen würden. Denn wir können uns nur dann von der Bestrafung der Ermordung von Usman befreien, wenn die Muslime sich gegenseitig bekämpfen würden, sonst würden wir verfolgt werden. Deswegen dürfen wir es nicht zu, dass die Muslime sich versöhnen. Und Hazrat Ali kam an und er traf Hazrat Zubair. Hazrat Ali sagte zu ihm, sie hatten ein ganzes Heer vorbereitet. Aber haben Sie auch etwas, was Sie Gott sagen können, warum Sie dies getan haben? Warum möchten Sie den Islam zerstören mit Ihren eigenen Händen? Den Islam, für den Sie immer gekämpft haben. Bin ich nicht Ihr Bruder? Was ist der Grund? Weswegen erst das Blut verboten war, das gegenseitige Blut, und nun erlaubt sein sollte, das Blut fließen zu lassen. Wenn es keinen neuen Umstand gibt, warum kämpfen Sie dann? Hazrat Talha antwortete, dass er auch Hazrat Zubair war. Talha sagte, er war auch mit Hazrat Zubair. Sie haben die Menschen dazu aufgerufen, Usman zu töten. Hazrat Ali sagte, ich verfluche diejenigen, die Hazrat Usman getötet haben. Dann sagte Hazrat Ali zu Hazrat Zubair, weißt du nicht, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hatte, ich schwöre bei Gott, du wirst gegen Ali kämpfen und du wirst im Unrecht sein. Hazrat Zubair ging zurück zu seinem Heer und schwor und sagte, ich werde niemals gegen Hazrat Ali kämpfen. Und er sagte, dass er etwas falsch verstanden habe. Als diese Nachricht sich im Heer verbreitete, wussten sie, und sie waren froh, dass nun eine Versöhnung kommen würde. Aber die Heuchler waren sehr beunruhigt. Und nachts versuchten sie, diese Versöhnung zu verhindern. Und sie sagten, dass diejenigen, die mit Hazrat Ali sind, dass sie angreifen sollten. Und sie griffen an, Hazrat Aishas Heer an, und die Heuchler von der Gegenseite griffen das andere Heer an, worauf es zu einer Unruhe kam. Und jeder dachte, dass der andere angegriffen hätte und Unrecht getan hätte, obwohl dies nur eine hinterlistige Tat der Soldaten war. Und Hazrat Ali, als dieser Krieg begann, sagte Hazrat Ali, ihr sollt Hazrat Aisha die Botschaft über der Krieg vorbeigehen. Aber als Hazrat Aishas Kamel kam, wurde es gefährlicher. Und die Übeltäter sahen, dass wieder vielleicht zur Versöhnung kommen könnte, griffen sie Hazrat Aisha an. Aisha sagte laut, o ihr Menschen,
vergesst den Krieg und denkt an Gott. Aber die Unfriedstiftenden hörten nicht zu und griffen ihr Kamel an, weil die Bewohner von Basra mit ihr waren sie voller Wut. Und ihre Wut kannte keine Grenzen und sie griffen das gegnerische Heer an. Und Hazrat Aisha wurde zum Zentrum des Krieges. Die Gefährten versammelten sich um dieses Kamel herum und töteten einen nach dem anderen. Aber sie beschützten diesen Kamel von Hazrat Aisha. Also Zubair nahm am Krieg nicht teil und ging beiseite. Ein Mensch griff ihn von hinten an, als er betete, und tötete ihn. Hazrat Talha war im Schlachtfeld und wurde von diesen Unruhestiftern getötet. Als der Krieg weiter ging, wusste man, dass der Krieg nicht vorbeigehen würde, bis Hazrat Aisha nicht nach hinten ginge. Einige Menschen schnitten die Füße des Kamels an und der Krieg hört auf. Hazrat Ali war voller Furcht und Wut aufgrund dieser Sache. Aber all dies geschah und man konnte das nicht rückgängig machen. Als man den Leichnam von Hazrat Allah fand, war Hazrat Ali sehr beunruhigt und war sehr traurig. Und da sieht man, dass die Gefährten in dieser Schlacht mit dieser Schlacht nichts zu tun hatten, sondern die Mörder von Hazrat Usman dies veranlasst hatten und Hazrat Talha und Zubair im Zustand des Bets von Hazrat Ali starben und geschworen hatten, dass sie Hazrat Ali beschützen werden. Aber sie wurden von Unruhestiftern getötet. Und Hazrat Ali verfluchte diejenigen, die sie töteten, die diese beiden töteten. Also Muslim Maud sagt an einer anderen Stelle, wenn die Propheten auf die Welt kommen, dann passiert es, dass diejenigen, die in ihrer ersten Zeit den Glauben annehmen, zu den großen Menschen gehören. Und jeder Mensch weiß, dass nach dem heiligen Propheten Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman und Hazrat Ali, Hazrat Talha, Hazrat Zubair, Hazrat Abdurrahman bin Auf, Hazrat Saad und Hazrat Said, das waren die Menschen, die als großartige Menschen galten. Aber der Grund dafür war nicht, dass sie mehr Luxus besaßen oder mehr Ruhe besaßen, sondern ihre Größe war, dass sie mehr Leid erfahren hatten für den Glauben und für die Religion. Hazrat Talha blieb auch nach dem heiligen Propheten am Leben. Und als es zu einer Zwietracht unter den Muslimen kam und die eine Gruppe sagte, dass wir uns rächen müssen an die Mörder von Osman, da war Hazrat Aisha, Talha und Hazrat Zubair die Führer dieser Gruppe. Aber die andere Gruppe sagte, dass es zu einem Unfrieden gekommen ist. Wir müssen die Muslime wieder vereinigen, damit der Islam sich vereinigt und die Heiligkeit des Islams keinen Schaden erhält. Später werden wir uns darum kümmern. Das wurde Hazrat Ali angeführt, diese Meinung. Und diese Meinung ging so weit auseinander, dass Aisha, Zubair und Hazrat Ali beschuldigten, dass er diese Menschen vereinigen würde. Und Hazrat Ali beschuldigte die andere Seite, dass sie nicht in den Islam dienen wollen, sondern ihren eigenen Interessen. Und so kam es zu diesen Meinungsverschiedenheiten, der zum Krieg führte. Und Hazrat Aisha führte diesen Krieg an. Hazrat Talha und Hazrat Zubair waren auch in dieser Schlacht beteiligt. Wie bereits gesagt wurde, diese waren am Anfang dabei und Hazrat Zubair ging zur Seite und auch der andere wollte Versöhnung, aber die Unruhestifter, die Heuchler, die Fitna tuenden, stachelten alle an und ließen diesen Krieg wüten. Ein Gefährte kam zu Talha und sagte, O Talha, weißt du, damals, als ich und du zum heiligen Propheten gingen und in seiner Gesellschaft saßen, da sagte der heilige Prophet, Talha, es wird eine Zeit kommen, da wirst du in einem anderen Heer sein und Ali in einem anderen Heer. Und Ali wird Recht haben und du wirst falsch sein. Hazrat Talha hörte dies und seine Augen wurden geöffnet und er sagte, ja, ich weiß es. Und er ging sofort vom Heer heraus.
und verließ das. Als er dabei war, diesen Kampf zu verlassen, da kam ein Soldat von Hazrat Ali, und der in seinem Heer war von Hazrat Ali, und griff ihn an und erstach ihn. Hazrat Ali dachte, dass der Mörder dachte, dass er einen großen Preis von Ali bekommen würde, und er sagte zu Hazrat Ali: O Amir al-Mu'minin, ich möchte Ihnen die Nachricht bringen, dass Ihr Feind getötet wurde. Hazrat Ali fragte, wer? Er sagte: Amir al-Mu'minin, ich habe Talha ermordet. Hazrat Ali sagte: O du Person, ich prophezeie dir vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam aus, dass du in die Hölle kommen wirst. Denn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte einmal gesagt, als auch Talha da saß und ich da saß: O Talha, du wirst einmal für das Recht kämpfen und einer wird dich töten, aber Allah wird diesen Menschen in die Hölle stürzen. In diesem Kampf, als Hazrat Ali und Hazrat Talha und diverse Heere sich entgegentraten, da fing Hazrat Talha an, für seine Argumente zu sprechen, bevor der Gefährte ihn darauf aufmerksam gemacht hatte, was er erlebt hatte. Eine Person aus dem Heer von Hazrat Ali sagte: O du Krüppel, bleib ruhig, denn Hazrat Allah hat eine Hand, die nicht funktionstüchtig war. Hazrat Allah sagte: Du hast mich einen Krüppel genannt und ich soll ruhig sein, aber weißt du, warum ich zu einem Krüppel geworden bin? Am Tag von Uhud, als die Muslime nicht mehr kämpfen konnten und nur 12 Menschen beim heiligen Propheten waren, gegen 3000 Ungläubige, die ihn angriffen und mit Pfeilen angriffen. Da dachte ich, wenn er getötet wird, dann wird nichts übrig bleiben. Und ich nahm, und alle Bögen waren gegen den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gerichtet, und meine Hand war es, die ich vor das Gesicht des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam führte, und alle Pfeile von dieser Hand annahmen, bis ich zu einem Krüppel wurde und diese Hand nicht mehr funktionstüchtig war. Aber ich ließ meine Hand nicht vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam weichen, um ihm vor Schaden zu retten. Über die Schlacht von Jamal sagt also Muslim weiter über Talha, dass jemand sagte: Der Krüppel ist tot. Ein Gefährte hörte dies und sagte: O du Unglückseliger, weißt du, warum er zu einem Krüppel wurde? Am Tag von Uhud, als die Gefährten aufgrund eines Missverständnisses weggingen und die Ungläubigen dies erfuhren, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nun nur mit wenigen Menschen auf dem Schlachtfeld war, da kamen 3000 Ungläubige von allen Seiten und hunderte Bogenschützen nahmen ihre Bögen und fingen an, die Bögen auf das Gesicht des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu werfen, damit sie ihn töten mögen. Und die Person, die ihn beschützte, den heiligen Propheten beschützte, war Talha. Er nahm seine Hand vor das Gesicht des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und nahm jeden Bogen auf diese Hand. So gingen alle Pfeile auf seine Hand, bis diese Hand nicht mehr funktionstüchtig war und er diese nicht mehr benutzen konnte. Derjenige, den ihr beleidigt als Krüppel, das ist eine Segnung für ihn, eine großartige Segnung, und jeder weint, dass er diese Segnung bekommen hätte. Arbi bin Hirash überliefert: Ich war bei Hazrat Ali, als Imran bin Talha zu mir kam. Er grüßte Hazrat Ali. Hazrat Ali sagte: Marhaba, Imran, Marhaba. Imran bin Talha sagte: O Amir al-Mu'minin, Sie sagen zu mir Marhaba, obwohl Sie meinen Vater getötet haben und mich beraubt haben. Hazrat Ali sagte: Dein Geld ist gesichert im Baitul Mal, nimm es dort morgen. Und er sagte: Ich habe dieses deswegen genommen, damit die Menschen es nicht mitnehmen mögen. Und was das angeht, dass ich deinen Vater getötet hätte, so hoffe ich, dass ich und dein Vater zu jenen Menschen gehören werden, über die Allah gesagt hat:
Wir werden jeden Argwohn aus ihren Herzen beseitigen und sie werden Brüder werden und gegeneinander sitzen, gegenüber voneinander sitzen. Muhammad Ansari überliefert von seinem Vater, dass am Tag von Jamal jemand zu Hazrat Ali kam und sagte, erlauben Sie dem Mörder von Talha reinzukommen. Er sagt, dass Hazrat Ali sagte, prophezeie ihm die Hölle. Als Hazrat Talha den Märtyrertod verstarb und Hazrat Ali ihn sah, da fing er an, den Staub von seinem Gesicht zu beseitigen und sagte, oh Abu Muhammad, ich möchte nicht, dass Schmutz dich berührt. Und Hazrat Ali sagte, ich bete inbrünstig zu Gott über die Schwächen, die ich habe und das Leid, was ich habe. Dann betete er für Talha das Gebet der Barmherzigkeit und sagte, wäre ich doch 20 Jahre zuvor gestorben. Hazrat Ali und seine Freunde weinten sehr. Und Hazrat Ali hörte einmal, wie ein Mensch diesen Vers, diese Strophe sprach, in der es heißt, das war ein junger Mann, der mit seinen Freunden war und wenn es ihm gut ging und wenn es ihm schlecht ging, wegging. Und Hazrat Ali sagte, Abu Muhammad Talha war derjenige, der diese Strophe erfüllt. Nun beende ich dieses Geschehnis und möchte zu der aktuellen Lage noch ein Zitat vorlesen des festen Messias al-Islam. Er sagte einmal zu Mufti Muhammad Sadiq Sahib, lassen Sie, es ging um die Pest und der feiste Messias sagt, sie sollten ihre Häuser sauber halten, auch ihre Kleider sauber halten, auf Hygiene achten. Und der feiste Messias al-Islam sagte, die Tage sind sehr hart und die Atmosphäre ist voller Gift. Es ist wichtig, sauber zu sein, sauber zu halten, auch gemäß der Sunna, auch im Heiligen Koran heißt es, dass ihr euch sauber halten sollt und eure Häuser sauber halten sollt. An einer anderen Stelle sagte der feiste Messias al-Islam, diejenigen in deren Städten und Dörfern die Pest sich verbreitet, sollen nicht hinausgehen, sie sollen ihre Häuser sauber halten und warm halten und sollen die verschiedenen Maßnahmen ergreifen, die notwendig sind und sollen Reue zeigen, wahre Reue zeigen, sich reformieren und Gott versöhnen. Sie sollen nachts aufstehen und beten im Tahajjud. Dann sagte der feiste Messias der Islam, die innere Reform ist es, die von der Strafe Gottes befreien kann. Möge Allah je Ahmadi die Kraft geben, dieser Tage vor Beten, gehen Sie den Anweisungen der Regierung nach und Sie sollten auch mit Desinfektionsmitteln und Sagrotan etc. Ihre Häuser reinigen. Möge Allah alle Menschen segnen und barmherzig sein. Vor allem in diesen Tagen sollten Sie sich um die Gebete ganz verstärkt kümmern. Möge Allah uns allen die Kraft dazu geben. पाक तब्दीली करके खुदा ताला से सुलह करें, रातों को उठ कर तहज्जुद में दुआएं मांगें। फिर आपने फरमाया कि अपनी हालत की सच्ची तब्दीली ही खुदा के इस अज़ाब से बचा सकेगी। वला नेमा माफ़ी। अल्लाह ताला हर अहमदी को तौफीक दे कि वो इन दिनों में ख़ास तौर पर दुआओं पर जोर दे, हुकूमत की हिदायत पर अमल भी करें, घरों को भी साफ रखें, धोनी भी देनी चाहिए, डिटोल वगैरह के स्प्रे भी करते रहें, वो मिल जाते हैं। अल्लाह ताला सब पर फजल फरमाए और रहम फरमाए। बहरहाल ख़ास तौर पर इन दिनों में दुआओं पर ख़ास जोर दें।
अल्लाह सबको इसकी तौफीक दे. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.